Schande über mich, Schande über meine Kuh, ist alles gut. Das Timing ist echt immer anders von den Flößen. Das, ja doch, Baumstämmen. Das ist echt interessant. Weißt du, da kannst du mittig landen. Das ist dann so, oh ja, passt schon. Aber sobald du dann irgendwann mal wichtig. Aha. Was? Ja, okay, ist ja okay. Okay, ich passe nächstes Mal auf. Also, ich glaube nicht dran, aber. Also, man darf nicht mittig auf die Schildkröten springen. Man darf immer nur auf eine Schildkröte springen. So zum Beispiel nicht. Das war nämlich Game Over und das ist schlecht. Da ist man dumm. Die Henne. Ja, ich weiß nicht, was ich jetzt will. Will ich das nochmal versuchen, mich nochmal aufregen? Was für ein Langzeitprojekt, ey. So 1000 Millionen Parts. Frogger, wer guckt sich das denn an? Keiner, ist mir auch egal. Macht Spaß. Beziehungsweise regt voll auf. Wow, schon wieder. Immer diese blöde Schildkröte, wenn ich zum Roten will, ne? Immer diese kleine Hure. Jetzt gebe ich mich auch selber in Gefahr. So, auf dich springe ich jetzt. Das war dumm. Dann nehme ich jetzt dich. So, so. Ey. Ja, du LKW, genau. Mach halt mehr halt voll den Frosch um. Hupen bringt ja auch nichts. Das ist definitiv eine, eher so eine Autobahn. Ey, du hast genervt. Schneller. Ja. Ich bin super im Sachen reden, die keiner versteht. Das ist toll, ne? Voll das Talent. Immer dann, wenn ich da drauf hüpfen will, kommt diese blöde eine. Die beiden Schildkröten, die dann untergehen. Immer dann. Ich komme hier auf die anderen. Und es ist auch nicht die Zeit da, um irgendwie zu gucken. Oh, die geht unter. Da haben wir einfach keine Zeit für. Man muss einfach draufspringen und. Ja, ich hab's verstanden. Komm her, Pinky. Bitte mal da ganz heiser hier vom Rumschreien. Das sollte mich echt zügeln. Du gehst nicht unter. Das finde ich nett von dir. Holy Jesus. Okay, ja. Okay. Wir sind gut. Schlange, geh mir nicht auf den Piss. Verpiss dich. Wer geht unter? Bist du unter? Wenn du jetzt untergehst, ich hasse dich auf ewig. Oh mein Gott. Ich möchte noch ein Leben haben. Das ist unfair. Wenn du jetzt untergehst, ne? Boah, du Hure. Scheiße. Boah, Glück gehabt. Alter, habt ihr das gesehen? Hatte ich ein Schwein, Mann. Ey, ich bin dann noch auf die gesprungen. Ihr seid doch scheiße. Nur weil ich so ein bisschen am Rand war. Das ist doch echt unfair. Und ich war so weit. Ich mach das jetzt nochmal, so lange, bis ich es schaffe. Ja. Naja. Scheiß Autos. Am besten fange ich jetzt irgendwie mal rechts an. Das scheint mir am schwierigsten zu sein. Und wenn man weiß auch nicht, welche von den scheiß Pissern untergeht, dann. Okay. Wundervoll. Hup nicht rum, Junge. Hallo, komm her. Hurra. Schön. Drei Leben, drei Frösche. Und eine scheiß Schlange. Geh nicht unter, geh nicht unter, geh nicht unter.
So, noch eine. Das ist jetzt hier die Kacke. Wart auf den nächsten Stamm. Ja, toll, wart auf den nächsten Stamm, der da nicht einfach nicht kommt. Ah, nein, wir machen jetzt alles kaputt. Wir waren so gut, wir waren so gut, wir waren so gut. Konzentration, Kim, Konzentration, Konzentration. Können das schaffen, können das schaffen. Ich bin ganz optimistisch. Oh, die Schlange, oh, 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 oh. Okay. Fahren jetzt hier runter, warten hier. Warten auf die dann. Oh, wir haben keine Zeit zu warten. Ich wollte ihn nach vorne springen. Okay, wir machen es anders. Wir springen von hier aus direkt hoch. Gehst du unter? Ah, ich war fast fertig. Ich war fast fertig mit meinen scheiß Kindern. Na. Okay, jetzt fangen wir links an. Easy. Easy. So. Ich möchte gerne auf den Stamm, der mich nicht direkt umbringt, weil eine Schlange drauf sitzt. Danke. Dankeschön. Ist nett. Okay. Ich glaube, man darf hier einfach nicht so hektisch sein wie ich. Ist also faktisch kein Spiel für mich, aber ich muss das ja lernen. Ah, du bist eine blöde Hure! Ja, ja, Schlange ist okay. Ja, Biber, töte mich halt, ist kein Ding. Hast ja sonst keine Hobbys. Du musst schon mal, dass Biber Amphibien fressen. Total akkurat und so. Ey, fick dich, Biber. Ganz ehrlich. Geh ich auch mal deine Kinder töten, wenn ich zum Fallgiftfrosch werde. Ganz einfach. Ja, das kannst du doch wieder voll vergessen hier. Bist wieder fast am Ende und dann kommen dir wieder so scheiß... Kommen dir wieder Scheiße entgegen. Da war ich dann leider hektisch. Woho, let's fail Frogger. Yay. Quark. Ja, so ein Quark. Ich will mitfahren. Ja, nee, bei der Schlange möchte ich nicht. Nee, nee, Schlange nicht. Nö, nö, nö. Nö. Fuck you. Komm, Roti. Du gehörst mir. Ja, eigentlich kann man es auch voll ruhig angehen. Guck mal, also ich glaube, nur der andere Biber tötet mich. Es ist immer diese Schildkröte. Man kommt ja eigentlich locker durch, in einem Durchgang. Einfach mal einmal durchrennen, aber nö. Wenn man wieder so hektisch ist, macht man es natürlich nicht. Du gehst unter, oder? Du gehst unter? Er geht unter. Du gehst nicht unter. Okay. Zeit aber, die geht unter. Aber eigentlich, 10 Sekunden, wenn man da mittig ist, passen eigentlich. Man wird immer nur voll hektisch, weil er so klock, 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 klock von wegen. Oh, du stirbst gleich. Aber, pff. Ganz ehrlich. Wir sterben eher an der Hektik, die wir uns dadurch machen. Du bist die Untergeh, oder? Ja.
Ja, okay, das wird ein bisschen kritisch. Da werden wir durchaus vielleicht an der Zeit sterben oder an blöden Schildkröten, die untergehen, weil sie uns Schlangen fressen. Welcher Tod ist uns lieber? Ertrinken haben, stelle ich mir eigentlich nicht cool vor, aber von so einer Schlange totgebissen werden, ist eigentlich auch nicht so geil. Oh. Okay, Freitod. Not amused. Und die beiden Babys da unten hüpfen fröhlich rum und feuern uns an. Großartig. Ja, super. Komm her. Fuck you. Es reicht. Ich mache jetzt mal wieder eine Aufnahmepause, um mich ein bisschen zu akklimatisieren. Vielleicht spiele ich was anderes in der Zwischenzeit. Irgendwas, was mich nicht so aufregt. Boah. Wie habe ich das als Kind nur geschafft? Guck, und er hüpft auf diesen blöden Schildkröten rum, ne? Das glaubt man gar nicht. Die ihn sonst immer so töten lassen. So, oh ja, ich gehe mal unter. Plopp, tot. Tja. Bis zum nächsten Mal bei Frogger, unserem Lieblingsspiel.